Hey zusammen und wir sind wieder hier bei den Hunger Games, jetzt auf dem anderen Server. Diesmal dabei ist wieder der Demo Hallo zusammen. Und noch als Verstärkung der Jano und das von da. Alle zusammen. Lol, was sind wir? Ah, hier. Also, der Hügel. Gille, ich würde noch nicht sprinten. Warum nicht mal sicher? Nein, wenn man auch nicht unbedingt grad schnell Essen finden, ist nachher blöd. Ja, stimmt, okay. Wir haben jetzt hier ein bisschen andere Kits, also wir haben zum Beispiel Kit Chameleon. Ja, Also nicht jetzt zum alle. Beispiel alle haben. So. Ich bin auf Ah, der ja, Treppe noch die. Hunger. Ah, Gut. gut. Jetzt hinter mir. Ja, komm, Wo, das komm, sind gerade ein paar. Geht weiter in den Wald einfach. Fabio, hast du uns? Ja, also der Jano sehe ich. Easy. Ja, ich bin gerade Ja, nebenan. Du bist gerade neben Theoretisch, Ja, aber easy. es laggt um wie die Sau. Ja, nur am Anfang und dann geht's dann Die langsam. anderen Server sind ein bisschen besser vom Laufen her. Ja, im Fall schon, weil einmal habe ich. Bauen jetzt erst ein bisschen Gras ab auf dem Weg, als wir vielleicht sind. Oh ja. Und ein bisschen Holz wäre auch nicht blöd, hä? Verfolgt Warte, nicht. uns jemand? Ich glaub's nicht, wirklich. Aber es sind ein paar andere Soll sich auch. jeder mal einen Baum snacken, schnell? Ein Baum snacken. Wenn Gile passen auf, sonst Eine schnatzen Minute. sie uns. Ja. Oh, da hinter. Ja, Kuh gesehen, Kuh gesehen. Ich hab voll gewusst, dass der kommt. Demo. Ich gehe. Aber Zwei ich gehe Kühe, nur noch. Wo zwei. seid ihr? Wo seid ihr? Warte, Fabo, ich seh dich. Komm. Hinter dir, hinter dir. Oder ja, halb hinter dir. Shit. Geh. Hinter dir, jetzt hinter dir. Hey, Giele. Ja. Da. 30 Sekunden. Mann, aber Sorry. da ist gerade einer bei mir. Gut, ja, Säckle drei. Soll ich ihm nachher gehen? Ausser der säckelt weg, dann lass ich ihn. Nein, komm, wir säckeln ihm nach. Ja, nein, das ist Scheiße, wo ist Nein, wir haben kein Schwert drum. 15 Sekunden, kleiner. Giele. Wenn wir uns. Nein, noch nicht. Ich würde Gut, noch weiter. ich habe 5 Ist Steaks. Gille, Gille, wir müssen uns nicht mehr. Demo, wo bist du? Wir müssen nicht mehr her, im Wald. Oh, bin hinter Kacke, jetzt euch. haben wir uns verloren, das ist schlau. Nein, Ah, da nein. ist noch eine Kuh, da ist noch eine Kuh. Shit, und da ist ein Spieler. Da ist Ah, ja, Autsch, ja, Schaden bekommen. bleib stehen, pass auf, ja, ich hab dich auch aus Versehen geschlagen, ich hab gemeint, du bist eine Kuh. Ah, du hast ausgesehen wie eine Kuh, jetzt check ich. Aha, scheiße. Was, bei Oh, mir sorry, nicht? Giele. Man sieht, ja, jetzt nicht mehr. Ich komme, wir gehen da weg. Es sind hure viele. Da hat's Kohle, da hat's Kohle, da rein. Komm, wir Wo? bauen uns hier rein. Ja, Eingraben dort und dann- rein. Aber es Warte, hat niemand einen Pickaxe. ich muss noch schnell noch etwas schlagen. Ich mache einen Pickaxe, ist gut, Giele. Ja, ich mach Pickaxe, ich schaue schnell da aussen. Gib mir so schnell wie möglich nachher ein Schwert. Genau, der Server laggt hure rum. Ja, einmal bin ich aber, wo noch zwei waren, hat es so schlimm rumgelegen. Da hab ich geschlagen, also wir waren zu dritt gewesen, und der eine bin ich am Fetzen gewesen. Und dann ist er einfach immer gewesen, nachher 10 Meter weiter rennen wieder. Er ist Ah, gsi, ohne Scheiß. Ja. Easy, hat er ein Schwert schon? Easy, ja, noch, ich baue mich da hier rein. Ja, Ja, also, warte schnell, da muss ich kann dir Oder ja, gleich mach geben. gut für alle. Ich probiere wer es hat nicht. Schaden bekommen von euch? Niemand. Da muss Schwert. Ich höre jemanden, der Schaden bekommt. Etwas, was Schaden bekommt. Ja, der ist hergehauen. Keine Ahnung. Pig Explosion heisst der. Cooler Name. Ist noch jemand in der Nähe? Gut, ich nehme Na, ah. die Kohle. Ja, Boah, scheiße, es geht hure lang unter Wasser. Da, schau mal, wie geil dass die Berge hier hinten aussehen. Shit. Wenn wir ein bisschen in die Richtung. Nein, Oh, dort steht. dort habe ich gerade einen gesehen, ja. Hat sich der gerade Dort hinten ist schon noch jemand. Da. Ja, den sehe ich. Gehen wir Wenn ihn wir- killen? Nein. Ja, ich Nein, weiß nicht, warte der ist noch. zu weit weg. Ja, Wir müssen unsere Steaks mal bräteln. Gut, ja, haben wir. Ich hab 5 bekommen, ja. Oh Fünf, yes. geil. Du, ich habe schon 4 Hunger weg. Bin ich immer noch Kuh? Nein, nicht Nein. mehr. Ich habe die eine geschlagen, dann wirst du nicht mehr. Oh, dort hinten ist einer, Fabu. Wo? Komm, er säckelt auf mich zu, komm. Genau bei uns im Ding. Ja, nu, sonst hilft mir ab. Ja, ich werde eigentlich jetzt noch offen machen, für nicht zu Phrasen zu Hey, leg der rum. Leg. Oh nein. Gehen wir her? Nein. Oder gehen wir? Nein, ich kann nicht mehr sprinten, ich kann nicht mehr sprinten. Ja, ich geh nicht. Ja, du nicht Ja, sprinten. Giele, wartet jetzt, wartet, komm zurück. Ja, grad, warte. Komm auch noch rauf. Zum Abschrecken. Ja, ich will jetzt noch Der Dummel, der sieht uns gar nicht. Ah doch. Ah. Giele, weißt du, ich grille das Zeug Warte, jetzt. ja, der Grill du. Ich schaue schnell ein bisschen die Umgebung. Fabu, kommst du zurück? Dort hinten kommt einer, das war ein Falle gewesen, Fabu. Oder warte. Hey Giele, dort ist einer vor unserer. Ja. Fabu, komm Scheisse. runter, komm runter, hilf Ja, mir. ich habe nur etwas. Also wenn er runterkommt, Oh, dass er dort schon ist, startet. dort ist ein Säule. Und ich glaube, der hat. Soll ich es holen? Ich gehe es schnell holen. Ja, ich gehe. Oh, zwei, zwei. Easy, der andere ist abgehauen. Der auf seinem Kackturm. Ah, bist das du, Fab, vor mir? Warte. Ja, easy, das ist eine Säule gewesen, gut. Aber Schlag ich sehe keine aus wie eine Säule, oder? Ja. Aber ich gehe. Easy, gehen wir zurück wieder. Ah, stimmt, das hat jetzt Teil. Wo ist sieht der andere echt her? durch. Achtung, Achtung, Jönu, vor deinem Haus ist einer. Ja, ich weiß. Kommt schnell, ich bin ein Sneaker. Jawohl, ja. Jawohl! Oh yes, genau, das richtige Säule noch umgebracht. Hey Giele, habt ihr jetzt noch zu fressen gefunden? Ich hab hier noch den Ofen, kommt. Du bist keine Säule mehr, Demo. Ja, jetzt bin ich nicht mehr. Bist du die Säule, der Nein, Ding? also der Fab Nein, ist die der Fab Säule. ist die Säule, gut, also. Ja, der Papa ist Säule. Ey, ey, Easy, ey. Kiel, ich hab, ja, nichts richtiges Holz vor allem. Ey, jetzt habt ihr etwas zum Grillen noch? Ja, ich. Hallo. Gut, hier, Nee. ich tu sie in den Ofen, ja, da noch das Kohle Ja, drin. ist es. Alter, das war jetzt cool gewesen. Oder, der hat's gar nicht, der hat, ja, 11 Kompass. Was? Drum, der, ja, der Ah, hat der hat schon können viel, viel gekillt. Der hat schon Geil. Schau, der hat 1, 2, 3, 4, 5 Holzpickaxe, 1, 2, 3 Holzschwerter, 1, 2, 3, Ist da 4, gerade 5. über euch und es zeigt auf jemand anderes mit Kompass. Ja, ich weiß. Ja, das ist so, hier. das ist so. Schon? Warte, schau, Fabu, bist du das Säule da? Ja. Okay. Ey. Du bekommst Schaden. Ich brauche Essen, Essen. Aha. Scheiße. Hier, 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 hier. Das ist Ja, der zwei hergeht, ja, der zwei hergeht. Du scheiß, Fabu, du scheiß Dings. Du Ja, scheiß geh noch ein bisschen Kannibal. vorne, noch ein bisschen vorne, noch ein bisschen vorne. Dort- Nein, ich Ich habe seh- schon, ich hab schon gehabt. Ich hab schon Oh, gehabt. ich brauche auch etwas. Hat's noch? Ja, das ist noch Ey, ah, Du, in der saufst noch, bist du unfähig. Du hast mich geschlagen, was Ich hab soll dich nicht mal das? geschlagen. Ich bin Sicher gar hast du mich geschlagen. Sicher nicht, ich hab nicht mal gedrückt. Ich Also, habe Videoaufnahmen. Hier Hä? gehen wir näher weiter. Holz, Werkzeuge ab. Ja, das kann man anführen. Also jetzt ist. Ich habe jetzt alle Dinge rausgenommen. Warte, ich tue noch ein Pool rein. Also dann müssen wir weitergehen. Dann suchen wir uns jetzt eine Höhle und dann können wir mal runter. Ja. Auf welchen Spieler zeigt es bei euch? Und so Bei mir- Italienischen. Sagittari oder so. Und bei mir Ja. Dead Left 2. Okay, das sind sie auch. Bin ich jetzt. immer Nein, noch das ist der so? Top Gun 99, 999. Bin ich eigentlich Okay. immer noch Schwein? Ja, Ah, bist. Hey, so kannst du die anderen den Hönnen verarschen. Der hat mich nicht mal gesehen. Ich bin auf ihn zugelaufen und dann habe ich ihn einfach zweimal, dreimal geschlagen. Also Giel, ich nehme den Ofen mit, Crafting Table auch, und dann können wir weiter. Hä? Easy. Dann- Soll ich beide? Oder Ja, nehmen nimmst wir du beide mal mit. Lol, es Jetzt sind noch zeigt's auf den 24 Spieler. Oha. Oh, Gehen wir ein bisschen weiter. Ja, das Oh, irritiert. Gell, es irritiert die Leute so. Und der Jano hat mich gestern ein paar Mal fast abgeschlagen, weil ich ausgesehen wie ein Creeper. Hey, Schlag mich einmal ohne Schwert. Aber nicht mit dem Schwert, Bubu. Ist das du Ich da? sage ja ohne Schwert. Ah. So. Giel, kommt einer, kommt einer, kommt einer! Hier, da, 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 da. Jawohl! Gut, Giel. Shit, er hat mich vergiftet. Er hat mich vergiftet. Aber ich Aber lebe jetzt wieder. blättert Ich ich meine, schon wieder nicht mehr. ja, ist schon gut wieder. Was hat der? Ah, der hat sicher. Ist das echt ein Enchantment? Das ist sicher ein Kit oder so. Ja. Aber den haben wir schön verräumt. Warte schnell, ich muss kurz etwas fremseln. Hey, wir müssen Eisen suchen, Giel. Sagittari left the hey. game. Habt ihr etwas, wo Suchen etwas, wir wo den ein bisschen Dead weniger Left als 2. drei. Warte, ich muss etwas essen, ich habe nur noch eins Leben. Lass sein. Also ich habe noch drei Du solltest schon drei ich habe Blätter noch haben, ja. drei Hühnchen und zwei Steaks habe ich noch. Alter. Da muss bei dir jemand am Djembe spielen oder so. Ja, mein Bruder gehört mir. Ja. Hey Giel, da hinten ist ein PvP-Dorf. Moment. Ey, Giel, ein PvP-Dorf. Ja, ich verwechsel Das SVP. SVP-Dorf. SVP. Bloch. Hier, ja, Nein, Eisen gesehen. nein, nein. Hier in diesem Canyon innen. Da, wo Aber bist du? ist Hier. Das ist ja Hier, eine hier geile unten. Bergland. Wo ist jetzt das PvP-Dorf hier? Alter, warte, stopp, stopp, stopp! Fabu! Lol. Da, Mann. Wenn wir da haben. Ah, aber ich würde zuerst ins SVP-Dorf. Ich geh. Ich glaube, das ist für mich die. Aber Ist noch- das ist vielleicht auch schon leer gezügelt. Das sieht aber geil aus, Oh. das PvP-Dorf. Ah, da hat's noch ein Pickaxe. Ey, Gile, alles voll Holzzeug im Inventar. Wir brauchen mal einen Köder. Ach, der Ding ist, jetzt gesehen Der Force Hey, Field. dort ist jemand schon drinnen. Was ist das Wo? Force Ah, das Field? ist der Fabu, scheisse. Was ist das Force Field? Das macht mich nervös. Ein Kraftfeld. Ja, ist mir schon klar, aber es zeigt mir an, the Force Field is nearby. Ja, bei mir Mir auch. zeigt so an. Das Das heisst auch irgendwie. Ah, das ist, glaub ich, Dürfen wir Du nicht weißt es weiter? nicht. Ja, dort ist die Map fertig. Ja, Oh. sag, Scheisse, scheisse! Ah, geht nicht her, ich bin gestorben von dem Force Field. Was, bist du jetzt gestorben? Ja, hä? Na, scheisse. Was? Autsch, ich bekomme auf den Sack, ich bin auch gestorben. Ah, cool. Willst du mich verarschen? Ja, gang von dem Force Field weg. You lost Walti XXX was killed by Cobble Torch with a air. So ein Glitch, Mann. Was läuft? Was? Ich Bei bin mir einfach zeigt es nicht einmal etwas an. Ich hab Force Field, plötzlich bin ich gestorben. Easy. So cool. Soll ich einfach Finde ich ein jetzt mal bisschen etwas richtig Cooles. Ja, gang ein bisschen Ja, ich kann euer Essen nicht holen wegen dem Force Field. Ja, Hey, es gibt Dings. Ein Kit, das kannst du kaufen, Kannibal. Jeden Schaden, den du an einem anderen Spieler machst, bekommst du dann als Hunger wieder. Schon? Und wenn du andere Spieler schlägst, dann bekommen sie Hunger, sozusagen. Hey, Giele, warte. Ah, Fabio, nimmst du noch auf? Ja. Easy. Moment Ja, schnell. ich stirb jetzt der gerade hier das Skelett. Ah, ich bin tot. Der Gut, erinnert mich ein bisschen an Cake Defense. C3 wäre jetzt frei. Also C3 ist noch 2 Minuten. Ich probiere jetzt einfach noch so viel wie möglich zu killen, dann komme ich da mal. Ah, du bist noch nicht gestorben. Nein, immer noch nicht, Jan. Da ist einer mit Eisenrüstung. Ja, gegen den mal sicher. Ohne Scheiß, schon Eisenrüstung. Aber er sieht mich nicht. Teil. Schlag noch x Viech. Er hat mich gesehen, er hat mich gesehen. Ja, im Fall. Vielleicht hat er nur noch eins da überleben. Was? Was hat? Scheiße, er greift mich an. Soll ich in die Schlucht runterkumpen? Ja, du bist doch. Nein! Du. Scheiße. Er hat die genommen. Oder bist du gestorben? Ja, er hat mich genommen. Also, tschüss zusammen.